Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal und heute reden wir über Schweizer Instagram Meme-Seiten. Das Thema habe ich zwar schon mal in einem Video angesprochen, aber dann habe ich meine Videos noch auf Hochdeutsch gemacht, also ist schon lange her. Und darum machen wir das nochmal, aber ein bisschen kürzer. Also, Schweizer Instagram Meme-Seiten. Ja, Richi, ich habe gesagt, du sollst dich gut haben. Wie das wahrscheinlich jetzt schon gemerkt habt, ich liebe Schweizer Memes. Why are we still here? Ja, und eben, wie ich schon gesehen habe, heute reden wir über Schweizer Memes und die dazugehörigen Instagram-Seiten. Ja, und die erste Seite, die ich euch zeige, ist Ausgang-CH. Und nur, dass ihr kurz wisst, auf welchem Niveau wo wir uns hier bewegen, hier kurz ein Post. Ja, Schatz, danke für die Massage. Und der ist in mir drin. Und das Beste? Ja, das ist wahrscheinlich noch die Beschreibung. Wer kennt auch so einen Schlingel? Ausgang-CH, #Ausgang, Hashtag What? Ich meine, bei der Seite geht es um Ausgang, also wo die Leute alles in Ausgang gehen können. Aber was ist das? Aber ich meine, wer kennt's nicht? Das ist uns doch schon auch noch mal passiert, oder? Oder Katz? Ja, und auch der nächste Post, der ist ein Klassiker, man hat's noch nie gehört. Wenn du gesund isst, genug schlafst und viel Wasser trinkst, stirbst du trotzdem. Ja, das ist natürlich absolut richtig. Ausgang-CH, das habe ich ja noch nie gehört. Aber an eurer Stelle würde ich vielleicht wollen, dass meine Follower noch ein bisschen länger leben, als bis sie dann schlussendlich an einem Schlafmangel sterben, was auch nicht so geil ist, habe ich so das Gefühl. Also ich weiß nicht, aber ich habe das Gefühl. Aber ja, das ist doch gleich. Schlussendlich müssen wir doch einfach alle sterben. Also, scheiß auf Schlaf, ist doch gleich. Und ein paar Posts später direkt zum Umgekehrten. Ich bin ein verdammtes Tier im Bett. Also, genau gesagt, ein Koala. Ich kann 22 Stunden am Tag schlafen. Das ist gut, ja. Aber was soll ich jetzt machen? Soll ich jetzt 22 Stunden am Tag schlafen oder soll ich einen Scheiß drauf geben? Weil, ja, im Endeffekt sterben wir ja sowieso alle. Und dann kommen wir doch auch schon grad zu der nächsten Seite, denn die Seite, die kommt von niemand Geringerem als einem Swiss Meme. Do you honestly think you're fucking funny? Swiss Meme ist eine der grössten, wenn nicht die grösste, schweizerdeutsche Meme-Seite. Und so ziemlich alle witzigen Memes, die auf der Seite veröffentlicht kommen, sind gestohlen. Nehmen wir jetzt hier einen Post, der vor 6 Tagen veröffentlicht worden ist. Ein Nickerli zu machen ist immer riskant. Wann wache ich wieder auf? In 30 Minuten? In einer Stunde? In 9 Jahren? Niemand weiss es. Ja, er hat recht. Ein super Witz. Super. Das ist bei mir jedes Mal so. Es ist nicht so, als ob er Wecker hätte oder so. Aber kommen wir von dem ganz witzigen Post darauf zurück, dass alle seine Posts gestohlen sind. Und um das herauszufinden, da muss man nicht irgendwie Sherlock Holmes oder so sein, sondern einfach eingeben, Taking a nap is risky. Also sozusagen das Gleiche auf Englisch. Und dann gehen wir ganz einfach auf Google Bilder und et voilà, hier sehen wir es, er hat das Meme sicher nicht selber erfunden. Ladies and Gentlemen, we got him. Ja, aber jetzt kann man natürlich sagen, ja, vielleicht ist ihm das doch auch in den Sinn gekommen. Ich meine, wir haben doch alle Ideen so für Witze im Kopf. Ja, aber es ist der haargenau gleiche Wortlaut. Also auch in der englischen Version reden sie von 30 Minuten, 3 Stunden oder 9 Jahren. Haargenau das Gleiche. Ah nein, sorry, mein Fehler. Er hat jetzt 3 Stunden in 1 Stunde gewechselt. Ja, also, ich glaube, der hat das selber erfunden. Wrong. Das ist jetzt nur ein kleines Beispiel gewesen, aber ich habe noch gerade noch einen zweiten Post, wo er das genau gleich gemacht hat. Hiermit möchte ich mein Geschlecht bekannt geben. Transfinanziell. Ein Reicher gefangen im Körper von einem Armen. Und dann machen wir nochmal das Gleiche, also das ungefähr ins Englische übersetzen. Transfinancial Meme. Zack, zack, das erste Bild bei Google Bilder. Boom. Ah ja, und was ich noch vergessen habe, bei jedem Bild schreibt er einfach noch dazu by Zekis World, also von sich selber gemacht. Und jetzt kommt es nochmal Ja, ganz, ganz kurz, witzig. Der Swiss Meme hat nämlich noch einen zweiten Account, wo er Memes veröffentlicht. Jawohl! Jawohl! Richtig nice. Und das Erste, was ich so gedacht habe, ist, hat er vielleicht endlich eine Seite erstellt, wo er eigene Memes erstellt? Nö. Ich bin nicht hässig gewesen. Aber dann hast du mich 10-mal gefragt, ob ich's bin. Und jetzt bin ich's! Ja, wie ich das hasse. Bei Zeckis World. Ja, das ist leider auch nicht von ihm erstellt worden, sondern ja, kurz bei Google gesucht, zack, finden wir es direkt hier, voilà. Also ich weiß schon, dass die meisten Leute auf Instagram einfach da durchscrollen und ihnen ist scheißegal, was da von einem funny Meme auf sie zukommt. Aber ich finde es einfach dreist von ihm, vom Swiss Meme, dass er das einfach aus seinem eigenen betitelt. Das finde ich einfach scheiße. Aber wisst ihr was? Mit dem Rabattcode Netflix bekommt ihr jetzt 50% auf eure Prüfungsnoten. Endlich mal ein Angebot für mich. Das war's ja wohl wirklich komplett. Et voilà, hier sehen wir, oh, das ist kopiert. Oh Mann ey. Ja, also was soll ich noch dazu sagen? Ich meine, der Zecki macht das 100% noch weiter. Er stellt frisch, fröhlich noch die ganzen Memes daher. Ich meine, seine Instagram-Seite läuft ja gut, also pff, ist doch dem scheißegal. Ich finde es einfach scheiße von ihm, dass er das als sein eigenes Werk betitelt, obwohl es einfach nicht wahr ist. Aber ja, ich habe es euch ja gesehen, die Schweizer Instagram-Meme-Szene ist wirklich super. Wrong. Ja, und wenn ihr vielleicht noch mehr Videos wollt, wo ich auf etwas lustig reagiere, dann schreibt mir doch das einfach unten in den Kommentaren, lasst eine positive Bewertung da, wenn euch das Ganze gefallen hat und abonniert den Kanal komplett kostenlos. Und etwas, was ich natürlich nicht darf vergessen und ihr natürlich auch nicht, ist die Glocke aktivieren. Ja, aber jetzt nochmal Spaß beiseite. Das da ist einmal ein bisschen etwas anderes gewesen, wo ich so ein bisschen auf etwas reagiert habe. Aber ich hoffe, euch hat das Ganze trotzdem gefallen. Und ja, dann würde ich sagen, bis zum nächsten Video und ciao!